3 2 1 0 Tim viel Spaß beim fliegen Tschüss Alter Ich liebe es Und jetzt seh ich ihn 3 Hui Ja man Ich bin oben auf dem Haus Hallo Tim Hallo Wo stehst du hier Siehst du mich hier oben Nein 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 Hui Alter wie geil war das Ich seh dich da hinten voll Jep 3 2 1 Go Hui Oh junges Alter Nice Wie geil Hey ich seh dich da nur verschwinden Hi Ja ich seh dich Ja Das ist wirklich ausprobieren Jep Und Go Hui Hui Es ist so geil Bist du hingeflogen alter Hi Hallo Ich bin wieder da Oh ja der eine Ring hat hinten überlebt Yes Steady Go Hui Wo bist du Hä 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 Ach da Ich bin ein bisschen leim geflogen Hier war es bisschen langsam Drei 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 Eins Hui Ja man Das geht Hui Also geht das okay super dann haben wir neuen Trick rausgefunden Zwei Drei Vier Vier Fünf Hui Hä Ach da oben Hahaha Das sieht doch mal so geil aus wie du runterfliegst denn ne Ah das sieht so herrlich aus Wie so ne Rakete einfach die voll missglückt ist ey Ah Auf die Plätze Fertig Los Hui Hui Ja man Der Zaun Och man ey genau gegen ne Palme Alter Richtig angelehnt da ey Hahaha Oh man ey Bereit Buuuuum Hahaha Hui Hui Hahahaha Das sieht aber so geil aus ey ich verstehs nicht Alter bei mir hängt der Ring schon hier mitten in der Luft WTF WTF Ja genau Alter Hahahaha Ernsthaft Hahaha Warte mal was passiert wenn du jetzt auf mich schießt einfach nur BOOM Hui Hahahaha Aua Bist du Alter Haha Und am Baum er landet hi Ja du fliegst ja gemein schon so Hui Hahaha Ja lass mal Regenschuss Das sieht mega geil aus Versteh B7 4 2 three two one what the fuck hey hat es da passiert sehr erst sind die haftbomben explodiert und dann bin ich noch meine luft explodiert wot te fuk Are you ready? okay aaaaalter Aaaaalter in den pool in den pool ja ich bin bereit ja genau kommen schon auch man aufs auto auch man etwa zu langsam das auto bereit sind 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 okay weit geflogen auf jeden fall wieder in 3 2 1 hallo hallo wo bist du aufs andere sogar noch leute wir sind im revier drin wo man gar nicht reinkommt überbrückungsmusik überbrückungsmusik